Grüßt euch, liebe Kampfsportfreunde, liebe Zuschauer. Mein Name ist Rico Begande, euer Online-Coach in Sachen MMA, Mixed Martial Arts und RSS. Rico Self-Defense System. Genau, Selbstverteidigung für die Straße. Heutiges Thema natürlich Selbstverteidigung auch für die Frauen. Wir haben euch mit Gegenständen was gezeigt, was man aus der Tasche nehmen kann, was eine Frau so bei sich trägt. Wir haben euch gezeigt, wie man einen effektiven Tritt bei einem Mann ausführt, wenn die Distanz, wenn der Abstand da ist. Heutiges Thema machen wir, wie man sich verteidigt, wenn keine Distanz da ist, sondern der Mann zu nah dran ist und man die Beine auch nicht einbeziehen möchte und sich mehr mit den Händen verteidigen würde. Meine Frage an dich: Wie würdest du dich persönlich verteidigen, wenn ein Mann dir zu nahe kommt, wenn es jetzt um die Verteidigung der Arme und Hände geht? Ja, mit der Faust ins Gesicht schlagen. Genau, mit der Faust ins Gesicht schlagen ist eine Methode. Ja, aber sowas traut sich auch nicht jede Frau zu. Ja, man muss auch dazu sagen, die Hemmschwelle ist doch schon sehr groß, wenn in einer Situation irgendwo erfordert, sich zu verteidigen. Auch wenn die Frauen, sage ich mal, auch in Kampfsport gelernt bekommen, wie die sich zu schlagen haben, ist die Umsetzung meistens anders. Da ist eine Möglichkeit, wie zum Beispiel, was würdest du noch machen, wenn die Faust jetzt keine Option für dich wäre? Eine Ohrfeige verpassen. Eine Ohrfeige, ja, hat jeder bestimmt schon mal bekommen. Und eine Ohrfeige ist insofern effektiv, weil man eine Ohrfeige über die ganze Fläche ziehen kann. Das heißt, wenn ich eine Ohrfeige jemandem gebe, geht sie nicht nur an die Wange, sondern ans Trommelfell. Ja? Auf eine ganz große Fläche. Und die kann auch genauso an die Pulsschlagader gehen. Je nachdem, wie ich schlage, kann derjenige auch Bewusstsein dadurch verlieren. Je nachdem, wo der Schlag hinkommt. Aber es gibt noch einen Schlag, wahrscheinlich kommst du noch nicht mal drauf, und zwar der Handkantenschlag. Und der Handkantenschlag, der geht am Kehlkopf. So, Kehlkopf hört sich ja natürlich sehr brutal an. Ne? Wir wollen natürlich keinen umbringen, um Gottes Willen, aber wenn es um die Selbstverteidigung für die Frau geht, ist das für mich der effektivste Schlag, den man setzt, wo man sich auch direkt entfernen kann und derjenige nach Luft schnappen muss. Es soll hier kein typischer Schlag dargestellt werden, aber man muss ja realistisch sein, und wenn eine Gefahrsituation da ist und man kann sich nicht entziehen, da muss man handeln. Diese drei Sachen werden wir zeigen. Klar, man kann auch einen Ellenbogen setzen, aber auch da ist man ziemlich nah als Frau dran. Daher werden wir diese Schläge praxismäßig umsetzen. So, grüßt euch zurück. Jetzt fangen wir mit der Praxis an. Der Faustschlag zur Verteidigung sowie die offene Handfläche als sogenannte Ohrfeige und der Handkantenschlag zum Kehlkopf. Okay. Das erste, was wir lernen müssen, ist selbstbewusste, gesunde Körperhaltung. Ihr wisst Bescheid, habe ich euch schon mal erklärt. Wenn sich jemand, stell dich mal hier hin bitte, ganz locker. Ich gehe auf sie zu und sie geht nach hinten und stellt sich auf. Okay? Zack, genau. Selbstbewusste Körperhaltung. Das heißt, stellt euch auf, gesund und selbstsicher da. Ja? Nicht wie ein Opfer. Einmal zu der Kamera auch mal mit drüber drehen. Genau. Füße nach vorne gerade. So. So ist gut. Ja? So. Das zeigt schon eine ganz andere Ausstrahlung, ganz andere Mimik. Und man ist bereit für was auch immer kommen mag. Okay, danke. So. Die Faust als solches ist zu beachten, wenn du, mach mal eine Faust bitte. Wenn du, kannst du ran tun? Leicht ran tun, genau. Wenn du, viele haben die Faust so. Hast du? Manche haben die auch so. Ist natürlich falsch. Hier Verletzungsrisiko, hier natürlich genauso. Also, gerade, warum? Weil man hier, wenn man schlägt, genau, ist das so, das locker? Dann würde ich hier das Handgelenk verletzen. Also hier, bisschen leicht einknicken, achtet darauf, ja. Und natürlich, wenn ihr schlägt, wo ist die andere Faust? Wo ist die? Nein, die ist am Kopf, als Deckung, als solches. Ja? Man merkt auch bei den Videos, dass hier nicht irgendwie jetzt hier 2 Stunden trainiert wird, damit das Video perfekt für euch ist, sondern es soll euch zeigen, dass wir hier Frauen ansprechen, die einfach keinerlei Erfahrung haben im Kampfsportbereich. Das darf man nicht vergessen. Deswegen mache ich bewusst diese Fehler mit hinein und korrigiere die an der Kamera. Nicht wie manches direkt perfektionieren, ja? Sondern bewusst. Okay, stell dich bitte auf. Ein paar Sachen hat sie natürlich schon auch mit mir trainiert. Die trainiert ja auch ein bisschen mit mir.
So, wichtig dabei ist Ellenbogen nach innen, Rippen schützen. So, wir machen die sogenannten Jab Cross. Wir machen nicht nur einen Faust, sondern direkt 2 Schläge hinterher. Ja? So, ich gehe jetzt auf dich zu, bleibe stehen und du setzt den Jab Cross. Schön vorsichtig. Und noch. Ein bisschen schneller. Nochmal. Achtet darauf, dass ihr auch nicht drückt. Ja? Nicht schubsen, sondern schlagen. Nicht hier. Das sieht noch ein bisschen drückend aus, also bitte schlagen, ja? Am Körper halten und direkt den Jab Cross setzen. Und los. Genau. Und noch. Für die Deckung halten. Und noch. Und noch. Faust zurückziehen zum Körper. Und noch. Genau. Und noch. Okay. Ja, muss man ein bisschen üben. Ja? Ich mal kurz zur Kamera. Muss man ein bisschen üben. Mach mal den Jab bitte. So, jetzt den Cross. Genau, achtet darauf, dass ihr die Deckung oben behält. Ja? Körperhaltung bleibt gerade. Nochmal zurückziehen. So, den Jab. Eigene zentrale Mittellinie, die Nasenspitze, Kopfschützen, Ellenbogen nach innen. Ist ein bisschen schwer, muss man ein bisschen üben. Ja? Aber schützt auch ein bisschen euren Kopf dabei. Das kann man lernen. Vom Spiegel, vom eigenen Spiegelbild. Zentrale Mittellinie ist die Nasenspitze, die wird getroffen. Und der Cross geht auch dahin. Den Cross, boom, genau. Dabei drehen wir die Hüfte ein. Ja? Ganz einfach. Okay, gleich, danke. Ganz einfach, der Jab ist hier. Und der Cross geht hier und ich drehe meine Hüfte ein. Ja? Jab, Cross in dem Moment. Das gleiche könnt ihr sie genauso, stelle ich auf, mit einer Faust schlagen, nur mit Jab oder mit einem Cross. Genauso könnt ihr sie sich auch ihr Ziel anpeilen, indem ihr die Handfläche aufmacht, mir vor die Nase gibt und dann schlägt. Mach mal, ohne zu schlagen. Hier, wieder zurückziehen. Bam. Ja, nochmal anpeilen und schlagen. Ja? Kann man auch machen. Manche Frauen haben damit Probleme, mit der Faust zu schlagen, manche weniger, aber die meisten haben damit Probleme. Ist eine gewisse Hemmschwelle vorhanden. Deswegen kann man auch mit offenen Handflächen machen, aber da kommen wir zu der Ohrfeige. Warum die Ohrfeige? Die Ohrfeige geht über das ganze Gesicht, somit das ganze Gesicht und das Trommelfell. Ist sehr unangenehm, kann auch dazu führen, dass er Selbstbewusstsein verliert. Und weil es auch zwischen die Putschschlagader geschlagen wird oder auch der Unterkinn natürlich auch getroffen werden kann, sowie auch die Schläfe und der Hinterkopf. Ja, muss man auch, darf man nicht vergessen. Das kann man ganz locker üben. Es sind ganz lockere Übungen, weil es ist nicht nur eine reine Ohrfeige, wie ihr sie kennt. Ja, muss man ein bisschen üben. Das sind so Übungen. Stell dich mal hier auf, bitte. Stehen bleiben. Ganz locker, machst du jetzt mal mit, genau. Ganz locker, sieht jetzt ein bisschen albern aus, aber so kann man die Hüfte richtig trainieren. Dabei drehen wir die Hüfte ein, immer wieder die Brustbanken kurz berühren, ganz locker, ja. Einfach nur locker pendeln. Dann gehen wir jetzt hoch und runter, als sogenannte Ohrfeige, ja. Boom, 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 boom. Okay, und das Ganze, ganz einfach, an einer Platze trainieren, schön locker hinstellen. Ja, sie steht jetzt locker da und ich komme ihr in Bedrängnis und sie fühlt sich unwohl und hat mich schon unmissverständlich klar gemacht, dass ich sie in Ruhe lassen soll. Ich tue es aber nicht. Also bekomme ich jetzt meine erste Mahnung und zwar die Ohrfeige. Und die Ohrfeige muss nicht unbedingt hierhin gehen, sondern kann auch übers Trommelfell gehen. Das ist ja eine ganze offene Handfläche. Okay, ganz locker, mach mal. Stelle ich jetzt auch wieder. So, und jetzt nur mit rechts. Am besten den Schlag immer so ausführen, wenn ihr Rechtshändler seid, mit rechts natürlich, Linkshändlerinnen links. So, du mit rechts, ne? Nochmal. Bam. Boom. Direkt die Hüfte ein. Und nochmal. Warte. Und nochmal. Und nochmal. Fest. Mehr ausholen. Okay. Macht nicht den Fehler bei dem Schlag und stoppt den hier. Dann verliert ihr viel mehr Energie, die ihr noch rausschöpfen könnt. Richtig, bam! Lasst alles raus. Bam!
Ja? Nochmal. Locker. Noch mehr. Du stoppst. Hier. Oh. Genau. Oh. Das war sehr gut. Genau. Okay? Kann man üben. Tut ein bisschen weh. Zeigt mal deine Hände. Aber ihr Frauen habt ja sowieso immer kalte Hände. Damit macht ihr euch auch warm. Passt schon. Okay, jetzt kommen wir zu einem sogenannten sehr typischen Schlag. Den sollte man auch wirklich nur ausführen, wenn man in einer Gefahrsituation ist, die was euer Leben angeht. Ja? Wenn ich merke, ihr werdet bedrängt, ihr werdet wirklich belästigt förmlich, ja? Und der Angreifer lässt nicht von euch. Okay? Sei es, er ist in betrunkenen Zustand oder ein Alkoholgenuss, whatever. Okay? Ganz einfach, Handkante, wie der Name schon sagt, die Handkante, und zwar geht die Handkante hier zum Kehlkopf. Okay? Ihr könnt euch vorstellen, wenn ihr nur leicht so macht, dann merkt ihr schon, das ist sehr unangenehm. Ja? Also bitte nicht irgendwie an jemanden vorführen, sondern wirklich nur in einer Situation nutzen, wo ihr euch wirklich in einer brenzlichen Gefahr befindet. Ja? Nur dann. Das ist ja euer Leben. Okay? Also Handkante und dann genau am Kehlkopf. Okay? Das heißt, wenn ich nach vorne gehe, natürlich präsentiere ich das nicht ohne Macken. Stell dich hier. So, hier. Okay? So, ich komme auf dich zu und ganz locker, boom. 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 Genau. Ich gehe gerade rein. Okay? So, das kann man trainieren. Das waren die 3 Sachen. Ja? Welche Sachen von denen fandest du am effektivsten? Den Faustschlag eigentlich. Den Faustschlag? Ja, oder der Handkantenschlag hat bestimmt auch was. Ja. Also der Faustschlag ist auch natürlich effektiv. Ne? Je nachdem, wo er platziert wird und wie stark er gesetzt wird, kann man damit auch einen natürlich bewusstlos schlagen, K.O. schlagen. Ist aber in den meisten Fällen leider nicht so bei den Frauen. Die haben da immer noch Hemmungen. Auch Leute, die im Kampfsportbereich trainieren. Viele schlagen weniger mit der Faust, mehr mit offenen Handflächen, weil die einfach, ist für die einfach, trauen sich einfach mehr. Ja? Ist keine Hemmung da. Eine Hemmung mit der Faust zu schlagen, sowie Hemmung mit der offenen Handfläche ist ein Unterschied. Ja? Aber der Handkantenschlag in den Kehlkopf, auch nochmal dazu, ich will hier keinen Krieg darstellen oder so, sondern es ist euer Leben und wenn ihr euch in einer Situation befindet, in die ihr euch entfernen könnt, geht den Schritt aus dem Weg. Geht es nicht, vor allem bei einem Mann, muss man zu härteren Mitteln greifen. Sei es der Unterleibschlag, ihr könnt auch aus dem Unterleibschlag, den wir trainiert haben, stell dich auf, wenn ihr den Tritt gesetzt habt, ne, stell dich auf, der Fußtritt zum Unterleib, machen wir hier, Tritt, und dann den Jab Cross, bam, bam, genau. Das kann man natürlich auch üben, das habt ihr in dem vorigen Video, wo ich die Tritte erklärt habe. Das kann man natürlich auch damit natürlich auch noch wirksam trainieren. Muss man ein bisschen üben, ja, also denkt dran, Jab Cross, achtet darauf, dass wenn ihr vorne steht, wenn ihr vorne steht, ja, der Jab, Mittellinie, immer darauf achten, kann man vor den Spiegel üben, der Jab und der Cross, geht genauso dahin, okay? Nehmt die Fäuste auch zum Körper, damit ihr den besseren Schlag auswirken kann, aus dem Körper heraus. Nicht so weit nach vorne, hier habe ich nicht so viel Effektivität, als wenn ich aus dem Körper heraus schlage. Achtet auf die Deckung, Ellenbogen nach innen, schützt euren Kopf. Bei der Aufweige ganz einfach die Hüften ein bisschen bewegen. Jede Frau, die tanzen kann, kann ihre Hüften bewegen. Die das nicht können, Hüfte bewegen kann jeder. Muss man ein bisschen üben. Ja, einfach die Hände locker baumeln lassen. Haben wir jetzt auch gerade ein bisschen trainiert. Funktioniert super. Und ihr habt auch gemerkt, die Aufweige ist so viel effektiver. Müsst ihr mal vergleichen. Macht eine normale Aufweige und übt diese Sachen mal einfach aus dem Schwung heraus. Ja? Das sind ein bisschen traditionell Kung-Fu-Bereich, funktioniert aber super. Handkantenschlag, da kann sich keine Frau verletzen und selbst ein ganz kleiner Schlag bewirkt dazu, dass man das sehr effektiv und tödlich macht. An der Stelle, wenn euch das Video gefallen hat, tut einen Daumen hoch. Wenn ihr Kommentare dazu machen möchtet, dass ihr mal vielleicht mal in einer brenzlichen Situation gewesen seid und ihr nicht wusstet, was ihr machen solltet, schreibt in die Kommentare. Darüber werden wir Videos für euch machen. Das heißt,
wenn du dich in eine Gefahrsituation begeben hast und du weißt nicht, was du machen solltest oder wissen möchtest, wie du dich verteidigen würdest, was effektiv ist, schreibt mir in den Kommentaren. Das Ganze wird für euch als Video für euch gepostet, mit euren Namen speziell. Und das werden die nächsten Projekte sein, dass wir uns darauf jetzt mehr konzentrieren. Ansonsten, ihr findet mich in YouTube, ihr wisst Bescheid, Rico Bergande, Facebook, Rico Bergande, Instagram, Rico_Bergande, ja. Und, ich hab's vergessen? Das war's, ne? Internetseite rico-bergande.com. An der Stelle viel Spaß und Learning by Doing. Ciao.